That. It's gone feral. Guck mal, wir hinterlassen blaue Fußspuren. Das ist ja interessant. Oh, das ist wie hieß das Vieh wieder? Ah, Mann, ey. Weißt du, was ich meine? Well, they do call it egg quartz for a reason. What's that inside? A Kezu. You hardly see any these days. But they were once pretty common. Ich finde die Hosenträger von ihr so hübsch. Ich habe auch lila Hosenträger, aber da sind Dinos drauf. It's not like you're going to hurt it. Aua! Späßel gemacht, alles gut. The first egg quartz was discovered around 200 years ago. After that, however, there were no other discoveries until 10 years Ich finde ago. halt krass, dass sie dann plötzlich aufgetaucht sind. Oder haben sie dann plötzlich angefangen zu suchen? Ja, okay. No one knows. There's no rhyme or reason to where egg quartz appears. Also die Dinger tauchen einfach irgendwo auf. With Mit that eingeschlossenen said, I Monstern think drin? Getting to the bottom of the encroachment is our duty as rangers. Hi, hi. Unraveling the world's greatest mysteries? Man, the Rangers are so cool. This is when most rookies get cold feet. Courage is commendable, but safety comes first. No matter what happens, don't forget that. I'll take that to heart, sir. Sir? Okay. Okay. Gleich da vorne sind ein paar Velocipray. Wenn du einen Kampf vermeiden willst, kannst du dein Monster brüllen lassen? Ernsthaft? Yes. Wie? Ah, ich verstehe. In dem Moment kann man an den Monstern vorbeischlüpfen. Gebrüll. ZL beim Reiten. Aha. Gebrüll ist ein Riding zur Einschüchterung von Monstern. Es kann Monster in der Nähe vor Angst wegrennen lassen. Ach, das ist der der Balken, weil du dann nochmal brüllen kannst, oder wie? Aha. Okay. Ich merke schon, da ist schon... Kann man da oben nochmal hingehen? Hat doch mal ein bisschen Feuer drauf hier. Bringt nichts. Hätte ja sein können, Okay, von hier an wimmelt es nur so von Monstern. Lautes Gebrüll sollte den Pfad räumen. Okay, ich sehe schon. Ach, wir hätten jetzt außen rum. Ich dachte, die machen uns Platz. Wir hätten also... Yes, das, naja, die gehen alle auf mich, oder was? Was ist denn der L-Knopf? Lass mal kurz gucken. Also, okay. Ah. So, pass auf. Wir nehmen ihn hier. Nee, warte mal. Die machen... Was machen sie? Technikangriffe? Brauchen wir Kraft. Das passt schon. Das ist schon in Ordnung, ja. Und wir machen wieder Kraft. Einfach ganz normal. Okay. Der geht nicht auf mich. Aber der da. Das Giftbeschichtung. Aha. Das ist eine sehr gute Idee gegen Habras. Wenn man sie vergiftet, dann sterben sie nicht, aber sie fallen dann auf den Boden und du kannst sie gescheit ausnehmen. Dann verplatzen sie nicht, weißt du? Also in den alten halt. Ekelig. Wie ist das ekelig? So, sind wir alle vergiftet. Habt ihr ja gut gemacht, Jungs. Ich würde sagen, ich gehe wieder in die Mitte. Denn da links will ich nicht hin, weil der ist schon vergiftet. Vielleicht reicht's ja, weißt du? Oder so. Amazing! Oh, 2 auf einmal? Krasses Vieh, ey. On to the next. Ja, das mit dem Schleichen müssen wir noch ein bisschen üben, ja. Ich kann auch einfach drüber fliegen, weißt du? So, das geht ja recht flott eigentlich. So, pass auf. Opa. Okay, so wird das nix. Pass mal auf. Jetzt haben sie mich von hinten angegriffen. Echt jetzt? Das finde ich nicht gut, finde ich das nicht. So. Wieso habe ich eigentlich so wenig Ausdauer? Ich dachte, das wird in jeder Runde, geht ein bisschen drauf irgendwie so. Ist egal. Also, wir brauchen Technik.
So, ich gehe natürlich gegen den. So. Und jetzt ist aber gut. Bleibt mal liegen hier. Ihr zwei beiden. Oder auch nicht. Weiter geht's. Zack. Wieso machen die alle so viel Schaden, nur ich nicht? Weil ich eine blöde Waffe habe, deshalb. Weißt du, 38. Ja, ich weiß, ich sollte Aufladehiebe machen und so, aber will ich nicht. So, S-Ranking, das ist immer fein, das hatte ich gern. So, jetzt pass auf. So. Okay, dann gehen wir mal hier zur Katzo-Station da. Oder wie es heißt. Und speichern mal schön. Sehr gut. Und gucken uns da oben um. Ah ne, da geht's nicht weiter, oder? B? Wie B? Warum soll ich B drücken? Ach so. Aha. Okay. Huh? Look! Oh, das sind Eier. Yeah. Monster eggs. Die sich alle draufstürzen. Yeah! Okay, was ist das? That's a rare pattern. Are they bird Ich wyvern würde eggs? einfach... Could be an ultra rare endangered Ich würde hier ein Kutku tippen. Einfach so, ich habe keine I Ahnung. get my hopes up. Look, Oh, das weiße Federn, was ist das? I recognize Weiße Federn? Was ist das für eine Feder? Here it comes. Weiße Federn? Ernsthaft? Ah, Paulu! Hallöchen, die haben Federn? Ich dachte, die haben Fell. Rudy! This is nothing. Das ist ja gar Not nichts. backing down. Bring it on! Oh yeah. it's hostile. We have to calm it down. Ratha, Und wie beruhigt man ihn? Indem man ihm ordentlich eine reinführt. Nochmal ein kleines Rattezähnchen. So. Du musst dich erst an das Kämpfen gewöhnen, Thea. Übertreib es besser nicht, verstanden? Alles klar, Kapitänin. So. Also. Ich würde sagen, Paulumo setzt auf Technik. Dann gehe ich wieder auf das hier. Ich werde aber auch deshalb den Rathalos nehmen. Counting on you. So. Und ich mache jetzt einen schönen Angriff auf den Rumpf. I'll take it, yes! Jawohl. So. Oh, das zählt jetzt also als großer Gegner. So, Kraftangriff. Jetzt müssen wir natürlich gucken. Jetzt hoffe ich natürlich, dass ich recht habe. Die machen alle Technikangriffe. Das heißt, dass Paulu mit Kraft angreifen wird? Nee, ich weiß nicht. Das glaube ich nicht. Kann ich irgendwie sowas wie blocken oder so? Was ist denn ZR? Oh, man kann jetzt endlich sehen, wer wen angreift. Das ist ja cool. Das ging in den alten Spielen nicht, soweit ich mich erinnern kann. Das hat mich immer ein bisschen genervt, dass ich nicht sehe, wen Rathalos gerade angreift. Ja, ist jetzt nicht weiter schwer rauszufinden, wenn nur ein Gegner da ist, wer wen angreift. Das ist schon klar. So, pass auf. Ich guck mal. Ich mach erst mal so, ja? Okay. So, jetzt muss man aber aufpassen, was für einen Angriff Paulumo macht. Was war das jetzt? Das habe ich nicht geguckt. Paulumo hat seine Form verändert. Jetzt schwebt er wie ein Luftballon. Oh. In diesem Zustand könnte ein wütendes Monster sein Verhalten wechseln. Sei vorsichtig. Da haut er als oft mit dem Schwanz so bäm runter, wie so ein Biber. Weil Biber mit dem Schwanz runterhauen. Ich würde sagen, jetzt macht er Kraftangriffe. Aber manchmal fliegt er auch so hin und her. Könnte auch Technik sein. Okay. Okay. Ich sehe schon. So, pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Also ich mache auf jeden Fall noch einen Ansturm-Tackle. Und jetzt müssen wir aber ein bisschen drauf achten. Jetzt kann man nicht viel gegen ihn ausrichten gerade. Also ich mit meiner Waffe. Nun ja. Alles klar. Ich bleib mal bei Rathalos und ich guck mal, jetzt muss ich aber wirklich mal drauf achten.
was der da für einen Angriff macht, ja. So, jetzt ein bisschen drauf achten. Das Teil schwillt an wie ein Ballon, das gefällt mir ganz und gar nicht. Wir sollten besser etwas unternehmen, bevor er fertig wird. Mit einem Großschwert lässt sich das nicht leicht zerstören, ja. Apropos Ballon, könnten wir nicht einfach ein Loch hineinschießen und die Luft rauslassen? Ey, guter Vorschlag. Wähle unter deinen Fähigkeiten deinen Eisenbogen aus und greife dann an. Ach ja, ich habe ja auch einen Bogen, fällt mir gerade ein. Riderwaffen verursachen Hieb-, Stich- und Schlagschaden. Jede Schadensart ist gegen bestimmte Monsterteile wirksam. Wenn du mehrere Waffen angelegt hast, kannst du über die Option Waffenwechsel im Fähigkeitenmenü die Waffe wechseln, um bestimmte Fähigkeiten oder Angriffe auszuführen. Ja, nun gut. So, nachdem du zum Eisenbogen gewechselt hast, solltest du einen normalen Angriff auf den Nackenbeutel ausführen. Guti, hat er recht, habe ich gar nicht mehr dran gedacht, dass wir ja auch einen Bogen haben. So, dann machen wir mal einen Kraftangriff, ja. Und wir gehen natürlich auf den Nackenbeutel. Aber das ist ja der Kopf. Also wir sollten schon da unten. Ach so, steht ja oben, dass der Nackenbeutel ist. Ah ja, okay. Ja, dann machen wir das, ja. Okay, alles klar. Zack. Ja, das sah irgendwie ziemlich effektiv aus. Ja, naja, geht so. Also, weiter so. Zerstören wir den Nackenbeutel. So, kann ich irgendwie... Ein durchbohrender Schuss erhöht Ladungsbalken um 2 Stufen. Fügt mit Waffenelement einem Gegner... Wir haben, glaube ich, kein Waffenelement. Wir hätten hier noch eine Kraftbeschichtung. Aber im Moment haben wir, glaube ich, das Problem... Nee, das Monster ist einfach nur gerade stark. So. Okay. Wir machen mal Kraftbeschichtung auf jeden Fall drauf. Würde ich mal so sagen, ja? Alter! Du krasses Tier, ey! Yes, das ist eine krass! Okay, Paolumu macht jetzt Geschwindigkeit. Ei! Das sieht nicht gut aus. Das sieht nicht gut aus. Kann mich mal wer beschützen? Also der nächste Angriff mache ich nicht mit. Das kann ich euch jetzt schon sagen. Das Problem ist, dass ich jetzt da selbst einen Trank... Achso. Naja, okay. Er wird jetzt halt mich angreifen, weißt du? So. Okay, ich muss da was gegen unternehmen. Wir müssen unbedingt den Nackenbeutel platt kriegen. So, mach mal Pugi-Parade. Genau. Bringt jetzt nicht so viel, aber dafür ein bisschen. So, jetzt dürfte ich aber gewinnen, genau. Zack, Teil gebrochen, yeah. Wir haben es geschafft, der Paolumu ist am Boden. Also, ja, okay, er schwebt nicht mehr. Eure Hoheit, jetzt wäre der perfekte Zeitpunkt für einen Synchronansturm. Ah, dann drücken wir mal X, ne? Das arme Volk. Da geht noch, oder? Sollte doch jetzt wohl reichen, ne? Ja, sind wir noch da. Ja, aber echt, wir können ja nach so einem Ansturm noch auf den Beinen sein. Dein Bindungsbalken ist voll. Steige auf dein Monster und geh in die Offensive. Das ist eine gute Idee. Also, ZL, reiten. So. Das Reiten steigert die Bindung zwischen ihrer Hoheit und ihrem Monsti. Zusammen erreichen sie ungeahnte Höhen. Stärken, egal. Sobald der Bindungsbalken gefüllt ist, kannst du dein Monster reiten. Das Reiten endet, wenn deine TP 0 erreichen oder wenn du 2 Konfrontationen verlierst. Während des Reitens stehen dir mächtige Bindungsfähigkeiten zur Verfügung, die verwendet werden können, um gegnerische Aktionen zu unterbrechen. Die Verwendung einer Bindungsfähigkeit beendet allerdings das Reiten. So, jetzt bist du im Zug, Thea. Steig auf dein Monster und bring es zu Ende. Alles klar. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen, Eure Hoheit. Jetzt könnt ihr und Thea eine Bindungsfähigkeit entfesseln. Ja, guti. Also nochmal ZL oder wie? Alles klar. Und der Kopf ist scheinbar gebrochen. Also gehen wir natürlich jetzt auf den Körper. So, zeig mal her. Ich bin gespannt. Ready, Captain? Ja! Ready, Captain?
War nicht schlecht, war nicht schlecht. Viele Hände bringen es schnell zu Ende. Oh, schön, das gefällt mir. Gut gemacht, aber es lebt doch immer noch. Wir sollten uns nicht zu früh freuen. Das ist noch nicht das Ende. Ja, seht das nicht? Ich hatte ganz kurz Hoffnung, dass das ein Tetsukabra ist. Junge, aber der ist neu. Grün kenne ich gar nicht. Into that monster! Look at that. It's gone feral. Oha. Das ist ein unbändiges Monster. In der Tat. Okay, das Problem ist, ich bin gerade nicht mehr, also, zählt das als neuer Kampf? Ist meine Energie wieder oben? Holla, holla, guck dir das alles an. Wie sollen wir denn bitte ein unbändiges Monster bekämpfen? Seht euch diese Kristalle an. Wirklich ungewöhnlich. Versuch sie zu treffen, Thea. Okay, bin schon dabei. We'll do it! Are you okay? Au, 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 au. Es hat einen Gegenangriff ausgeführt. Anscheinend gefällt es ihm nicht, dort angegriffen zu werden. Wir müssen den kristallisierten Teil zerstören. Ja, wenn er doch aber dauernd Gegenangriffe macht. Okay. Im Moment ist ein Angriff zu riskant. Wir müssen auf den richtigen Zeitpunkt warten, um dieses Teil brechen zu können. Ah, Rückschlag. Der Angriff auf kristallisierte Teile eines unbändigen Monsters kann einen Rückschlagkonter auslösen. Verschiedene Monster entfesseln einen Rückschlag in unterschiedlichen Stadien. Daher solltest du darauf achten, ob sie vor oder nach der Transformation kontern. Junge, jetzt wird's aber kompliziert. Okay, gut zu wissen. Also, Monster geht auf mich. Ich sage, Shatacabra wird höchstwahrscheinlich mit Kraft angreifen. Also konter ich mit Geschwindigkeit. Und ich guck mal gleich, habe ich ein Monster dabei, was Geschwindigkeit hat? Ja, ich nehme ihn. So. Und ich bleibe beim Geschwindigkeitsangriff selbst. Und Kraftbeschichtung habe ich drauf. 3 Schuss. Und dann haben wir hier eine Angriffsschwächungsbeschichtung. Trägt eine Beschichtung auf, die den Gegner mit Angriff belegt und fügt... Mit Angriff belegt? Okay, und fügt einem Gegner Waffenelementschaden zu. Der Effekt bleibt bestehen, bla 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 bla. Es gibt ein durchbohrender Schuss und gut ist. Drachentöter kostet 30, so viele Punkte scheine ich nicht zu haben oder so. Erhöht den Ladungsbalken um 2 Stufen, fügt mit Waffenelement einem Gegner Schaden zu. Hohe Chance auf einen kritischen Treffer, das machen wir, oder? Und zwar, sag ich mal her, ja, natürlich auf den Körper. Dann gucken wir mal, oder? Ich hoffe, dass das klappt. Auf geht's. Die Pugi-Parade wieder, okay, von Thea. Oh, das wird zur Ablenkung, geht schon. Hier, Schwanzklatscher. Hat irgendwas negiert. Aha. So. Auerle. Er hat einen Gegenangriff ausgeführt. Im Augenblick ist ein Angriff auf den kristallisierten Teil zu riskant. Wir müssen auf die richtige... Ich dachte, ich habe den nicht kristallisierten Teil... Ach so, ich hätte auf den Kopf angreifen müssen. Ich habe natürlich auf den Körper angegriffen, wo die Kristalle sind. Mann, okay. Oh, oh. Alter, geht's noch? Ich habe noch nie von einem Shatacabra gehört, der Blitze einsetzt. Es kann sein, dass die Kristallisation auch Einfluss auf ihre Ökosysteme nimmt. Wenn wir also diesen kristallisierten Teil zerstören, werden wir nicht länger Blitzen ausweichen müssen. Ja, aber unbändige Monster können mächtige, unbändige Angriffe entfesseln. Schaffst du es jedoch, die kristallisierten Teile des Monsters zu zerstören, können diese Angriffe geschwächt werden. Nach dem Einsatz eines unbändigen Angriffs kann zudem auch der Wyvern-Seelenbalken des Monsters schneller erschöpft werden. Ich dachte, wir sollten mich angreifen auf das Kristallzeugs. Geht's nur mir so, oder sieht der Shatacabra erschöpft aus? Aha! Das könnte daran liegen, dass er Kräfte einsetzt, über die seine Art eigentlich nicht verfügt. Was auch immer der Grund sein mag, das ist unsere Chance. Sein Wyvern-Seelenbalken lässt sich sicher leichter verringern als sonst. Das ist der perfekte Zeitpunkt, um in die Offensive zu gehen. Okay, jetzt greife ich aber die Dinger da an. Ich würde aber gerne einen ordentlichen Angriff machen. Pass auf, wie wechsle ich nochmal die Waffen? Ah ja, hier. Ich würde gerne... Sag ich mal her. Einen Ansturmhieb machen. Habe ich das jetzt nicht ausgewählt, oder was? Moment. Nochmal.
Achso. So, also. Okay, ich sehe gerade, vielleicht sollte ich doch besser mal einen Trank trinken. Nur so eine Idee, ne? Ist vielleicht doch sicherer, einen Trank zu trinken. Lasso-Zunge. Lasso reinbögen. Steinmeißel. Okay, das ist definitiv... Er hat seine Vorderbeine mit irgendwas ummantelt. Diese Vorderbeine sehen aus, als könnten sie schreckliche Wunden zufügen. Ihr solltet sie schnellstmöglich brechen, Euer Hoheit. Einen Moment. Er konzentriert sich auf seine Vorderbeine. Ist gerade weniger Pulver in der Luft? Oh, stimmt. Der glänzt gar nicht mehr so, ne? Das könnte die perfekte Gelegenheit sein, um den kristallisierten Teil anzugreifen. Ja, das mag sein, aber dieses Erz an seinen Vorderbeinen ist doch sicherlich zu gefährlich, als dass wir es ignorieren können. Okay, also zerstören wir entweder das Erz oder brechen das kristallisierte Teil, um seine unbändige Stärke zu verringern. Wir müssen uns für eins von beidem entscheiden. Die Wahl liegt bei mir. No problemo. Okay, ich bin gelähmt, sehe ich gerade. Ich will einen Kraftangriff machen. Mit einem Großschwert. Und zwar... nicht auf die Vorderbeine. Ich gehe da drauf. So. Auf den Seuchenstein. So. Hau drauf, Junge. Okay, das sieht gut aus. Simon hat recht. Wenn er seine Vorderbeine mit Erz verstärkt hat, führt er keine Gegenangriffe aus. Haha. Ich würde dazu raten, den kristallisierten Teil zu brechen, solange wir die Gelegenheit dazu haben. Bin ich doch gerade dabei, Mann. So. Ich muss aber ein bisschen schneller werden. Ist nicht so einfach. So, jetzt pass auf. Schön aufgeladenen Hieb. Ja, aber das ist dumm, ne? Das ist sehr dumm. Das, ich muss mit dem Bogen dran gehen. Ja, ich muss mit dem Bogen dran gehen. Bringt alles nichts. So. Also, dann nehmen wir mal... Drachentöter. Der braucht Ladungsbalken, um die Beschichtungskraft zu entfesseln. Fügt mit Waffenelement einem Gegner Schaden zu. Hohe Chance auf einen kritischen Treffer. Erfordert Ladestufe 5 oder höher. Haben wir scheinbar. Also bleibt die Ladestufe erhalten von dem Bogen zum Beispiel, wenn du aufs Schwert wechselst. Das ist interessant. So, gut. Und ich nehme das Ganze als Kraftangriff. Auf den Rumpf. Seuchenstein. Dann gucken wir mal, ob das was wird hier. Sorry, ich finde die Puggy-Parade so witzig. Oh yeah. Wie er da so freudig steht und schön wartet. Jawohl, zack, ist gebrochen. Okay, jetzt hat er also nur noch seine Arme. Okay, also wir haben das kristallisierte Teil gebrochen. In Ordnung. Dann lasst uns mal sehen, was das verändert hat. Es hat verändert, dass wir seine Energieleiste sehen. So. Also, die gute Thea kriegt gerade was ab. Was hat das jetzt verändert? Geht er jetzt vielleicht mit Technik dran? Ich sag dir, der geht weiterhin mit Kraft dran. Also ich greife mit dem hier an und ich gehe aber diesmal auf die Beine. Habe ich einen Hammer dabei. Ich nehm den linken Bein zusammen mit irgendeinem Tobi, aber ich werde da drauf wechseln. So. Stellt bei allen Verbündeten TP wieder her. Bindungschor, Bindungsladung, bla bla bla. Angriff plus und Präzision plus, das nehmen wir. Und ich nehme den linken Arm. So. Okay. Sieht doch gut aus, oder? Und Angriff plus dazu. So. So. Ich mache jetzt einfach da weiter. Links auf den Arm drauf und gut ist, weißt du? So. Also so ganz habe ich jetzt die ganzen Gameplay-Mechaniken noch nicht so wirklich durchstiegen. Macht ja aber nichts. Was ist das da? Wieso war der Balken? Wieso ist er jetzt halt blau? Ach, ist er wieder
Ist er wieder aufgeladen? Also, der gerät ins Wanken. Ja dann. Wer wankt, kriegt eine draufgezankt. So. Jetzt kriegt er aber ordentlich die Hohe gemacht hier. Mal lieber Scholli, hey. Haha, ausgewichen. So. Pass auf, bevor der mich jetzt halt angreift, nicht Energie verliere. Ey. Right on, Junge. Und zwar. Naja. Hoffende Wetter, oder? Okay. Dann gucken wir mal. Der muss doch so langsam. Muss der doch. Okay. Also, ich bin immer noch der Meinung, dass der mit Kraft angreift. Deshalb, ich greife jetzt einfach mal. Okay, da ist quasi alles platt gerade. Ich hau ihm auf den Kopf, aber mit dem Großschwert, ja? So. Habe ich irgendwie starker aufgeladener Hieb? Ja, den nehmen wir. Zack. So, der ist eh gleich wieder benommen, glaube ich. So, jetzt sollte er benommen sein oder taumelt oder wie das heißt. So. Und jetzt zack. Hast du gesehen? Ich habe während der Attacke die Waffe gewechselt. Oder habe ich das gerade falsch gesehen? So. Der steht schon wieder, hey. Alter, falscher Verwalter. Jetzt hat aber voll aufs Auge. Oh ja, komm. Letzte Runde, Kunigunde. Und er ist noch am Taumel. Guck mal, er lässt die Zunge. Ich glaube, die Zunge ist, glaube ich, ein Schwachpunkt. Zumindest bei normalen Chatacabras. Dann würde ich mal sagen, dann hau ich dir jetzt auf deine Zunge, Junge. Okay? Ah, jetzt kommt er dran. Okay, ich glaube, das wird er wohl nicht überstehen. Behaupte ich jetzt einfach mal so. Was ist jetzt los? Ja, komm. Hast rein, hey. Sehr gut. Das war schon ziemlich krass, oder? Ja, irgendwie haben wir ihn besiegt. Nein, du hast ihn besiegt, weil du nämlich gut bist. So. Unbändige Monster. Eindrucksvolle Gegner. You alright? Alles in Ordnung? Achso, ich muss ja gar nicht vorlesen. Die reden ja. Yeah, I'm fine. Thanks to all of you. You pulled your weight too, Thea. Thank you, Captain. But all I really did was try to survive. Hat ein schönes Amulett anhängen, hat sie, ne? But what was a feral monster doing here of all places? That was really terrifying. Now I understand how one of them could destroy an entire ecosystem. Yeah. There isn't a rider alive who could control one. The best thing we can do for these ecosystems is to take them out. It looked like a regular Chatacabra to me, but it was so strong. Where'd all that power come from? That's what we Rangers are here to find out. We've got our work cut out for us. I'm all in. Well, with your inaugural expedition complete, you're now officially a Ranger. Welcome aboard. Roger. It's about time we head back. Here. Ach, das ist ein Palumo-Ei. Okay, ja, ergibt Sinn. Ja. To me? You mean it? To Wow. commemorate your first day. Raise it well. I will. Thank you so much. Come on, let's hatch these eggs. Da muss man jetzt, Moment, muss ich sie nicht erst noch klauen? Weißt du? Wie in den alten Teilen? Sehr gut, das ist nämlich das, was am wenigsten Spaß gemacht hat, die Eier klauen. Okay. Und was machst du, wenn du keine 2 Eier hast? Lass mal gucken hier. This part is easy. We Rangers don't have to do much here. So just follow my lead, alright? Müssen wir machen. Achso, dabei stehen. Ah, das komische Uhrdingsbums oder was das ist. Nee, so. Ich hab links keine Uhr und hab nur rechts eine. So. It's her first ritual as a ranger. Gotta give her all the bells and whistles. Ah, I see. That's a princess for you. O sacred stone, Now pray for the monster to awaken. Also nachlabern oder was? join Rider and Spirit
and unfailing kinship. Bind thy untamed spirit to mine. That's it. Oh, gucke. Ein schönes Paulumu. So, das ist ein schönes Baby Paulumu. Gewöhnt euch nicht an den Anblick. Es wird leider gleich groß sein. Deshalb sage ich ja, habe ich ganz am Anfang, also die beiden Rathalie oder wie die heißen halt, das waren keine schönen Babys. Die sahen aus wie normale Ratalosse, nur kleiner. Okay. So. Als Favorit festlegen. Ich kann den Namen bearbeiten. Nur einen Paul nennen. Nee, das ist ja dumm. Oh ja, ich sehe gerade hier, da rechts dieses Dingens, da kannst du noch weitere Fähigkeiten dazu machen. Mit dem habe ich mich fast gar nicht beschäftigt, weil das war mir zu komplex. Ich habe es dann einfach, also ich habe ja nur den zweiten Teil durchgespielt und ja, habe ich das einfach quasi ignoriert. Ist auch gegangen. So, nee, passt schon. So. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. I'll tell you, it never fails to give me chills. Next we do the rite of channeling, right? No need to rush. Enjoy the moment. Agreed. Let's save the rite of channeling for later, okay? Ich weiß nicht, was die Federn haben. Ich dachte immer, das ist ein Flauschefell. So. Und nu? Mittagessen. Ah ja. Ich brauche eine Pause. Seriously? Wirklich? What's up, you guys? Was geht ab? Plenty, that's Achso, ich muss gar nicht what. mitreden. Take a look for yourself. Wow. These are all requests. Ey. But why Ach, so das sind many? Aufträge. Ich dachte, wir müssen jetzt halt hier die Jagd hier, müssen wir Many da riders have been Bögen ausfüllen und dispatched to the so. Vermilion border to provide surveillance and security. His Majesty has delegated their duties to us as rangers. Has he now? Can't knock the vote of confidence. The king clearly believes we can handle anything they can throw at us. Harvesting fields, repairing damaged roofs. What? Does he think we're a bunch of handymen? That is your king you're talking about! Mind if I take a look? I have a sneaking suspicion about these requests. Of course you do. Hä? Wie jetzt? All right then, lay it on us. So, the majority of these requests come from people living near the border. What does that mean? I'm not sure, but I'd bet it's related to our Titan border security. And a distinct lack of unoccupied hands. And it sounds like we should take a look for ourselves. Scanning over them, some of these requests even involve chasing down rare monsters. Now that sort of job sounds much more up our alley. What do you say? No pressure, of course. These requests aren't exactly kingdom-shaking, so there's no need to bite off more than we can chew. No. I say we go check it out. Simon, you're with me. Always. Ajo! Machen wir. Oh, da vorne. Bevor wir zur Grenze gehen, sollten wir in den Stallungen nach Monstis schauen. Okay. Wie es wohl dem Paulumu geht, den wir ausgebrütet haben, keine Ahnung, werden wir gleich sehen. Aber guck mal hier, da glänzt was. Appetitliches Fleisch. Oh, lecker. Okay. Kampfverbündete ändern freigeschaltet. Das Questmenü wurde freigeschaltet. Ernsthaft, es gibt jetzt auch noch Quests und alles? Ach nee, das ist gar nicht die Kombi-Kiste. So, pass auf. Ich gehe jetzt mal in die Stallungen, wie sie von mir verlangen. So. Ja, ich komme ja schon. Hallo, wir kümmern uns gerne um eure Monstis. So. Ja, dann würde ich mal sagen, dann verwalten wir mal. Folgende Aktionen sind über Monstis verwalten verfügbar.
Monster-Details anzeigen, Namen ändern, Monstis freilassen, Favoriten festlegen. Hier kannst du Details zu den Monstis in den Stallungen einsehen und ihre Namen ändern. Habe ich aber nicht vor. Monstis können in den Stallungen freigelassen werden, aber denk daran, dass freigelassene Monstis niemals zurückkommen. Also die sind nicht nur in den Stallungen freigelassen, die sind dann frei. Monstis, die sich derzeit in deiner Gruppe befinden oder einem Gruppenset zugewiesen werden, können nicht freigelassen werden. Aha. Im Menü Monstis verwalten, wähle ein Monster als Favorit aus. Bla bla bla. So. Ja, da ich ja aber erst 4 Monster habe, hat sich das, glaube ich, relativ gut erledigt. Was ist das? Was ist denn... Fähigkeitsdetails? Was? Wilder Feuerball. Wild. Ja gut, dann... Nee, ist schon in Ordnung. Vielen Dank für eure Treue. Ist schon in Ordnung. So, und jetzt gucken wir mal irgendwo hier. Also nicht hier, aber da. Aber hier, aber da. Der pennt schon wieder. Kannst du dann pennen. Also irgendwo muss ich doch jetzt questen können. Quests annehmen. Also ist ja hier eine große Weltkarte. Be careful. Kann ich da... Nee. Yes. Das aber nicht übertreiben. Ah, da drüben ist eine. Wer Mile wird es, glaube ich, ausgesprochen. Oder ich habe es schon vergessen. Egal. Ist in den Grenzgebieten immer in höchster Alarmbereitschaft. Ich bin zuversichtlich, dass du mit allem fertig wirst, was auf dich zukommt. Sei trotzdem vorsichtig. Jo. So. Viel Erfolg, Kapitänin. Dankeschön. Ich werde zwischen unseren Missionen viel trainieren, damit ich beim nächsten Mal mit euch allen mithalten kann. Ich denke, ich fange mit dem Schwerttraining an. Ich hätte gerne andere Waffen. Wo geht das? Wo ist hier... Pass auf. Machen wir das mal ganz schlau, ja? So. Und zwar rennen wir jetzt einfach darüber. Ich habe ehrlich gesagt gar keine Ahnung, wo wir jetzt hin sollen. Ich dachte, man könnte jetzt irgendwo... Irgendwie... Rechte Seite des Dorfzentrums. Ja, bin ich doch dabei. Oha! Da gucke, die Schmiede hat geöffnet, Eure Hoheit. Wir sollten vor der Untersuchung unsere Ausrüstung vorbereiten, aber sowas von. So, Wir haben eine große Auswahl. Nehmt euch Zeit und seht euch an, was wir auf Lager haben. Lasst mal gucken, was für Waffen das es gibt. Schmiede. In der Schmiede kannst du Ausrüstung herstellen und verbessern. Wenn du Waffen und Rüstungen auf ihre höchste Stufe bringst, wirst du Dekorationen erhalten, die mit der Ausrüstung zu tun haben. So. Leg die Stufe für die Herstellung und Verbesserung fest, stell die Materialien bereit. Dekorüstungen verändern nur das Aussehen deiner Rüstung, also die Dekorüstungen, ja. Du wirst sie beim Schmieden von Rüstungen erhalten und sie können mit der Truhe in einer Basis angelegt werden. So. Hat man jetzt... Ja... Gefällt mir hier nicht so. Ne? Also man hat 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Waffen nur. Keine 14. Und überhaupt, was will ich denn mit dieser Krach-Bumm-Lanze da? Ich brauche eine gescheite Lanze. Eine Lanze ist ja die Königin unter den Waffen. Die muss da nicht verbessert werden durch Krach-Bumm. Die ist so, wie sie ist, perfekt. Ja. Aber die ganzen Boons, die wollen natürlich, dass da noch Feuerwerk passiert, weil sie alle ADHS haben. So. Dann würde ich sagen, also ich brauche einen Hammer. Einen Knochenhammer und einen Schatterklopper. Kann ich den bauen? Irgendwie? Wie funktioniert das Bauen? Zeig ich mal hier. Ich brauche 6 Punkte. So da und so da. Okay. Ich würde sagen, ich bleibe mal beim Großschwert. Es gibt auch kein Schwert und Schild. Das ist ja jetzt aber mal krass. Okay, jetzt guck mal hier. Was ist denn das da? Also, keine Ahnung. Die ist aber hübsch. Die nehmen wir mal, oder? Hat die irgendwelche Dingense? Nicht wirklich. Ist egal. So. Das bauen wir uns einfach mal. Moment, ich brauche 10 Punkte und ich habe nicht genug. Ich habe doch ordentlich Velocity Prey platt gemacht. Das ist ja langweilig. So, was kann ich da brauchen zum Aufwerten?
Hallo, ich würde gerne das Eisen... Ah, so. I see. Lass mal gucken. So, also der Bogen... Oh, der ist aber hübsch. Was habe ich für einen Bogen? Ein Eisenbogen. So, also gelb ist wohl das, was ich schon habe, oder wie? Aber habe ich nicht schon einen Eisenbogen? Da ist doch einer. So. Der kann Donner, der kann Feuer, der kann Eis. Ich bin ja ein großer Freund von Feuer für den Anfang. Sage ich jetzt einfach mal so. Dass am Anfang immer Feuer. Kann ich schon die zweite Stufe direkt bauen? Ist das möglich? Ich brauche 12 Punkte. Das reicht noch nicht mal annähernd. Ja, okay. 12, das dürfte genau reichen. Aber dann... Ja, komm. Da. Oh. Ja, es sind doch zusammen 12, oder nicht? Also 7 plus 8 sind doch 15, oder habe ich mich verzählt? Achso, ich brauche Nahabra-Panzer 12 Punkte und Käfer und... Achso, jetzt verstehe ich das erst. Okay, dann gucken wir hier nochmal kurz. Was brauche ich denn da? Zeugs. Ja, also ich würde mal sagen, danke, aber da sind wir noch nicht bereit für. Das lassen wir erstmal, okay? Alles klar, gut, tschüss, danke. Gibt's hier noch... Oh, kann ich Sachen kaufen eigentlich? Was ist das da eigentlich? Unentschlossener Mann. Hoppla, Entschuldigung, dass ich im Weg stehe. Es gibt hier so viele tolle Ausrüstung, ja. Da drüben gibt es ja auch noch... Oh, da kann ich Sachen kaufen. Okay, wir müssen uns jetzt hier erstmal umgucken, ja? So. Oh, das hat noch nicht offen? Das ist schade. Da drüben, machen wir kurz Platz, danke. Okay. Da hat wohl wer was zu sagen, ist das richtig? Wer könnte so etwas getan haben? Da lasse ich meine Felder nur eine einzige Nacht aus den Augen und jemand macht sie kaputt. Mein Meister wird sicher wütend sein. Ah, Eure Hoheit. Es scheint, als hätte jemand eine Schneise in die Weinstöcke gerissen, um die ich mich kümmere. Es waren noch überall Löcher, es ist wirklich mühsam, sie alle wieder aufzufüllen. Wenn ihr den Übeltäter, der meine Felder verwüstet hat, finden solltet, könntet ihr ihn bitte für mich loswerden? Weinberg-Vandalismus. Der Weinberg wurde umgegraben, überall sind Löcher. Zum Glück sind die Trauben unbeschadet, aber es ist trotzdem ein fürchterliches Chaos. Falls du jemand Verdächtiges beim Weinberg siehst, sorge bitte dafür, dass er niemals zurückkommt. Aber ich weiß immer noch nicht, wie sie so große Löcher gegraben haben. Ja, das hört sich doch gut an. Annehmen als aktiv annehmen. Ja. So. Gut. Seltsamerweise wurden die Trauben selbst nicht angefasst. Warum der Boden aufwühlen, aber die Früchte ignorieren? Hab nicht die leiseste Ahnung, was das soll. Die zerstörten Felder sind hinter dem Haupttor auf der linken Seite. Falls der Übeltäter zurückkommt, schickt ihn bitte weg. Wir haben eine Quest angenommen. So. Sehe ich das richtig? Das ist... Moment, da. Ich krieg da auf der Karte... Achso, das sagt mir nur, dass da die Quest ist. Okay. Dann gehen wir da jetzt halt hin. Hey. So. Wir sind zwar mitten in einer Erkundung, aber wir sollten auch ein paar Eier besorgen. Siehst du den Monsterbau da drüben? Ja, sehe ich. Okay. Yes. Wenn man Eier in Bauen sammelt und dann ausbrütet, erhöht das die Anzahl der verfügbaren Monstis. Okay. Mit Leviathan-Monstis kannst du schwimmen. Dadurch kannst du dich in mehr Gebieten fortbewegen. Wenn du ein Ei findest, sammle es ein. Höhlen, die du in der Wildnis findest, sind Eingänge zu Monsternestern, in denen du Monstereier finden kannst. Wenn du diese Eier sammelst und in den Stallungen ausbrütest, erhältst du neue Monsti-Verbündete. Seltene Nester sind super seltene Nester. Und die tauchen nur mit geringer Chance in der Wildnis auf. Diese Nester erhalten dafür aber oft seltene Monsti-Eier mit äußerst wertvollen Genen. Wertvolle Gene. Der Eierschutz ist unsere Pflicht. Drum wechsele auf Rata nicht. Nee, doch, mach. Wo ist er denn? Ach, da.
Meine Güte, die Prinzessin höchstpersönlich. Was will er denn? Wir stecken hier bis zu den Schnurhaaren in Nahabra. Ich soll sie eigentlich beseitigen. Aber ich hasse Ungeziefer. Ich störe nur ungern, aber könntet ihr mir Miaus helfen? Wenn ich jetzt zurückgehe, ohne einen Nahabra zu erledigen, werden mich meine Freunde nur noch Angsthasen für Lüne nennen. Das wollen wir natürlich nicht annehmen und als aktiv markieren. Also. Ebene bis zum See, bla bla bla, ole. Jetzt lass mal kurz ins Menü gucken. Wie finde ich denn da Quests? Du kannst die Quest-Informationen im Questmenü ansehen. Ja, Y aktiv. Kann man mehrere aktiv halten? Aktiv machen. Ach so. Ist das, ne, also das ist hier, das ist schon, was ist denn das da? Okay. Ich bin gerade, sorry. Ja, da, hier. So. Also zuallererst mal, ja, lass mal kurz absteigen und hier speichern, ja? Zack. Wir speichern mal schön, ja? Gut. So. Dann sehe ich hier einen Haufen Monster und Zeugs. Wie rennt man denn nochmal so? Und ein Nahabra sehe ich da. So. Okay. Schnelles Ende, wenn deine Stufe deutlich höher ist als die des Monsters, gegen das du kämpfst, und wenn du es bereits zuvor einmal erlegt hast, kannst du schnelles Ende verwenden. Diese Option ist für bestimmte Monster wie Questziele nicht verfügbar. Okay. Wo gibt's hier schnelles Ende? Oh, das war doch recht gut, oder? Ja, das ist immer fein. Das gefällt mir. Okay. Was ist denn da unten? Ach, das sind diese komischen Dinger da. Was ist das da unten? Enten. Okay, wir sollen wir in die Monsterhöhle gehen? Aber zuerst müssen wir dem da eine reinballern. Jetzt schnell zu ihm gerannt. Da liegt er. Erstschlag. Also, was macht man, wenn man einen Erstschlag machen kann? Man knallt ihm erstmal ordentlich irgendwas drauf. Was haben wir denn? Flügel. Da. Schweif. Oh, her, bist ja doch dabei. Hab ich gar nicht gesehen. Hä, was? Wo kommt denn der jetzt her? Wie, das sind zwei Monster? Ich dachte, das ist... Okay. Naja, der Vale of the Prey ist schon mal platt. Habe ich gar nicht gesehen, dass der da auch noch unterwegs ist. So, da ist noch einer. Ja gut. Dann würde ich aber mal hingehen und erstmal ihn platt machen. Erstmal das Kleinzeugs wegschnitzen, weißt du? Oder auch nicht. Der verhält sich seltsam. Also die ganze Zeit, wie war das nochmal? Hat er, glaube ich, Kraft? Oh, ich weiß es nicht mehr. Kriege ich das noch irgendwie? Konnte man das doch sehen? So irgendwie. Wie war denn das nochmal? Moment. Status, ja. Schade, dass man das da nicht aufgelistet kriegt, weißt du? Also Status ist erzürnt. Ja gut. Dann ist er halt erzürnt und dann... Also vorher hat er, glaube ich, Technik gemacht. Ich gehe auf Geschwindigkeit. Ich glaube, der geht jetzt auf Kraft. Behaupte ich jetzt einfach mal so, okay? Okay, er geht auf Schnelligkeit. Alles klar. Guti, wenn der auf Schnelligkeit geht, dann gehe ich natürlich auf Technik. Und jetzt gib mir deinen Schweif. Gib mir deinen Schweif! Au. Ich bleib dabei. Krieg ich ja wohl locker hin. Achso, das bin ja gar nicht. Ich glaube, ich bin waffenmäßig ein bisschen underpowered irgendwie.
Wenn deine TP oder die deines Monsters 0 erreichen, geht ein Herz verloren. Wenn du all deine Herzen verlieren solltest, endet der Kampf in einer Niederlage. Nach einem Kampf werden alle Herzen wiederhergestellt. Kampfverbündete verfügen auch über Herzen. Wenn ein Kampfverbündeter in einem Kampf all seine Herzen verliert, ist der Kampf nur nicht verloren, aber sie werden dir einige Runden lang nicht im Kampf helfen können. Oha. Du packst es, Jutta, Thea. So. Ruf und Wetter. Jawohl. Gib alles. Das ist doch so langsam, also komm, jetzt. Was ist denn hier los? Ey! Okay. Ja komm, dann machen wir doch gerade mit, oder? Dann machen wir doch gerade mit. Und gib ihm. So. Komm, das überspringen wir mal schnell, ja? Ich glaube, der ist jetzt schon platt, oder? Haben wir uns das gespart quasi. So, ich wollte ja nur den mal platt gemacht haben, so, ja? So, sehr schön. S-Rang. Yeah, yeah, yeah. Guti, jetzt gehen wir aber mal in das... Ach so, der hat da... Ich habe eben gedacht, hä, der haben wir doch eben platt gemacht. Was will er denn? So, jetzt gehen wir aber mal in das Monsternest da rein, ja? Da müssen wir jetzt mal gucken. So, Eier sammeln 1. Du kannst Eier einsammeln, indem du dich ihnen näherst und es ist möglich, mehrere Sammelversuche auszuführen und dann Eier auszuwählen. Je mehr Zeit du dich jedoch mit dem Sammeln von Eiern verbringst, da waren dich zu viele, egal, desto wahrscheinlicher wird es, dass Monster zum Nest zurückkehren oder aufwachen. Sobald du ein Ei eingesammelt hast, musst du es zurück zum Eingang des Nests bringen, bevor du es behalten darfst. Wenn du einen Kampf verlierst, während du ein Ei trägst, geht das Ei verloren. Seltsame Phänomene. In Monsternestern kann es manchmal zu seltsamen Phänomenen kommen. Viele Sammelpunkte erscheinen, viele Fassfüllinen erscheinen, okay. Viele Eier erscheinen mit unbegrenzten Sammelversuchen. So. Also. Wir sind jetzt übrigens in einem Ei. Das sieht jetzt nur so aus, als würden wir so rumlaufen. Komme ich da hin? Ja. Ein Schlaffisch. Am Schlafittchen gepackt. Wir werden hier, also die Reichweite von Sachen hochheben ist schon krass, ne? So, jetzt komm mal her. Wir müssen da... Ich nehme das Gestreifte. Also man wählt jetzt nicht genau das Gestreifte. Das ist ein mäßig starkes Vogelwübern-Ei. Bist du sicher, dass du dieses Ei willst? Die Entscheidung kann schwierig sein. Ich will das nicht. Ich will weiter buddeln. Mäßig starkes Vogelwübern-Ei. Ich will noch... Ein mäßig starkes Jan-Kutku-Ei. Ach was, alles super. Ein mäßig starkes Vogelwübern-Ei. Laber nicht, alles in Ordnung. Schon wieder ein Jan-Kutku-Ei. Oh oh, ein Gypzeros. Da geht noch. Okay, ein starkes Vogelwübern-Ei. Das Monster hat uns entdeckt, der macht Sachen. Wo muss ich hin? Dahin muss ich. Ja, ja. Oh weh, da ist er. Renn doch, renn, renn! Nein, das ist nicht gut. Mein schönes Ei. Tschüss.